Eines Tages sagte das Kind zu seiner Mutter: Ich will weit fortgehen, hinaus in die weite Welt. Da sagte die Mutter: Dann werde ich dich begleiten, damit dir kein Leid zustößt. Da sagte das Kind: Dann werde ich zu einem wilden Fluss, dessen Wasser schnell durch die Lande fließt, damit du mich niemals einholen kannst. Da sagte die Mutter: Dann werde ich zum Land, das den Fluss umgibt und in die richtigen Bahnen lenken kann. Da wurde das Kind wütend und sagte: Dann werde ich zu einem Vogel, der schnell wie der Wind fortfliegen kann. Da wurde die Mutter still, betrachtete ihr Kind liebevoll und sagte: Dann grabe ich meine Wurzeln tief in die Erde und werde zu einem Baum, zu dem du dein Leben lang zurückkehren kannst. Wir alle haben nur eine Mutter. Uns gibt es nur wegen dieser einen Mutter. Und je älter wir werden, umso mehr vergessen wir, was wir eigentlich von unserer Mutter gelernt haben, was wir mitbekommen haben, was uns beigebracht wurde. Sie war da, wo wir noch nicht laufen konnten, wo wir noch nicht sprechen konnten. Sie war da, wo wir zum ersten Mal Angst hatten, wo wir die ersten Schritte gemacht haben. Sie war da, als die Welt noch unendlich groß schien und zeigte uns, was Liebe bedeutet. Vergiss das niemals und spüre die Dankbarkeit für all diese kleinen und großen Dinge, die deine Mutter für dich getan hat. Und auch wenn du nicht immer einverstanden warst mit all dem, was sie für dich getan hat, so war es doch stets ihre beste Leistung. Meine Mutter hat mich zum Lachen gebracht. Sie hat meine Tränen getrocknet. Sie hat mich herzlich umarmt. Sie hat mich fallen sehen. Und sie hat mich stark gemacht. Sie ist für immer eine gute Freundin. Deswegen denk immer an diesen Baum, zu dem du immer zurückkehren kannst. Und zeige deiner Mutter, wie sehr du sie liebst. Und denk dran, nimm dir Zeit für deine Liebsten, bevor dir irgendwann die Zeit deine Liebsten nimmt. Wenn dir die Botschaft dieses Videos gefallen hat, dann freue ich mich über ein Zeichen von dir. Teile das Video, damit wir viele Mütter erreichen und ihnen so unsere Dankbarkeit zeigen können. Und like meine Seite für mehr inspirierende Geschichten. Be happy, dein Bion.